Wow, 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 göttliche Mutter, bitte, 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 bitte segne uns, göttliche Mutter, mit deiner Schönheit, bitte nähere uns. Mögen alle Wesen, alle Menschen dich verehren, Zuflucht nehmen zu dir, möge der Weg der Schönheit installiert sein auf diesem Planeten wieder mächtig, machtvoll, göttliche Mutter, bitte vergib uns alle. Dummheiten, Selbstverfleischungen, Selbstsabotagen, all die kleinen Kriege und Kämpfe, die wir mit uns selber ausführen und austragen und mit anderen Menschen, geliebten Menschen. Bitte, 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 nimm Wohnung auf diesem Planeten. Setz dich auf den Thron, auf die höchsten Berge. Nimm ein Bad in deinen heiligen Gewässern. Das ist, das ist deine, dein Palast, nicht wahr? Dein dir angestammter Palast. Mögen wir den Ehren. Ah, mögen wir die kosmische Harmonie wieder kehren. Weg der Schönheit. Ich bitte für den Weg der Schönheit. Bitte führe mich auf den Weg der Schönheit. Führe uns alle. Deine Kinder. Ich nehme Zuflucht zu dir. Und möge es ganz, ganz vielen anderen auch gelingen. Möge es mir gelingen. An den schweren Tagen. Bitte segne alle, die Gebrochenes Herz haben. Durch die dunkle Nacht der Seele gehen. Steh uns dabei. Bitte hilf uns. Reinige. Reinige unsere Herzen. Limpia, Limpia. Kura, Kura. Sana, Sana. Limpia, Limpia. Kura, Kura. Sana, Sana. Reinige, Reinige. Tröste, Tröste. Unsere Herzen. Göttliche Mutter. Große Gebärerin. Der Mysterien. Bitte sei da für uns. Bitte sei in meinem Leben. Ich brauche dich. Ich werfe mich dir zu Füßen. Es hilft dir nichts. Alles andere ist sinnlos. Du bist unser Anker. Unsere Hoffnung. Unsere Sehnsucht. Größte Zuversicht. Bitte reinige uns von allem. Von allem. Von allem Falschen. Nicht wahr? Boah, ja. Bitte, bitte reinige mich. Von allem Mindfuck. Von allen alten, verletzten Gefühlen. Gib ihnen einen richtigen Ort. Also einen angemessenen Platz. Aber nicht, dass sie du weißt schon so alles niedermetzeln und alles so den Laden übernehmen. Das ist einfach nicht verhandelbar. Göttliche Mutter hier. Ich rufe dich. Bitte sei da in unserem Leben. Ich bete für meine Brüder. Ich bete für meine geliebten Brüder. Schenke uns Liebe und Klarheit und Kraft. Ich bete für meine Schwestern. Ich bete für meine Schwestern. Meine geliebten Schwestern. Gebe uns Vertrauen. Selbstermächtigung. Und Gelassenheit. Ich verneige mich vor dir, göttliche Mutter. Göttliche Familie. Göttlicher Vater. Ewiger Christus. Göttliches Kind. Oh, holy child. You bless me with your love. In the temple. In the center of my soul. You bless me with your love. Oh, sacred mother. Bless us with your strength. Ave Maria. Kudosh, kudosh, kudosh. Adonai Tzibayyot. Ich verneige mich.